bösen Jungs kommen näher und sie ziehen uns ab. Murphy, Regionalkommando hat neue Befehle, Boss. Leider werden die nicht sein, verjagt die Pax Amata-Mistkerle aus der Nachbarschaft. Pax ist nicht der Feind, nicht laut den Briefings. Die sollen uns richtige Feinde suchen. Server beschützen ist nichts für Raiders. Es geht um Cyberkriegsführung. Streng geheime Scheiße. Würdest du so viel lesen wie Martinez, könntest du mit einem falschen Georgien aufhören. Holen wir uns die Befehle ab. Hat hier jemand seinen Dinosaurier verloren? Mann, was für eine Scheiße. Wir bauen hier Cyberverteidigung auf und dann heißt es aus Tiflis, haut ab, wir übergeben die Basis an Pax Amata. Und die NATO gibt einfach auf? Das ist Politik. Die NATO ist nicht bereit für einen Kampf mit der schlimmsten Privatarmee in Europa. Als ob. Schickt uns! Ich würde Pax gerne eine Lektion erteilen. Aber dafür den Dritten Weltkrieg riskieren? Das ist es mir auch nicht wert. Tja, vielleicht gibt's... Achtung! In Deckung! Verteidigungsposition Marine! Hätte ihn die Basis sowieso gehört. Das Warum muss warten. Weiter! Fahrzeughangar. Der hält schweren Beschuss aus. Wir formieren uns. Wir haben etwas Luft. Gehen wir rein. Okay, bin okay. Vergiss den Hangar! Wir fahren hier mit! Ist das Berkeley? Alles gut, Murphy? Gut genug. Okay. Pax will unbedingt die Basis. Unsere Mission bleibt gleich. Wir schützen die Server. Wir müssen Anlage 2 sichern, bevor Pax kommt. Schießen wir uns den Weg frei! Bereit machen. Ziele auf beiden Seiten. Direkt voraus!
Berkeley, suchen Sie nach weiteren Überlebenden. Verstanden. Solange der Schatten hält. Viel Glück, Berkeley. Viel Glück. Munition, hier Murphy, drüben! freut mich, dass ihr es geschafft habt. Uns auch, Jackson. Wie ist die Lage? Pax hat Fahrzeuge und Artillerie da unten. Lightning hält die Pax-Verstärkung in Schach, aber können uns kurzzeitig Luftunterstützung geben. Du bist jetzt der JTAC, oder? Genau. Verjagen wir sie von unseren Servern. Du hast einen einsatzbereiten Lasermarkierer? Okay, jetzt kommt unser Überraschungsangriff. Lightning One, hier Tempest. Ziele in Position für Luftangriff. Over. Laser ein. Visiere an. Suche jetzt! Erfasst. Bitte bestätigen. Keine Verbündeten im Zielbereich. Bestätige. Feuer nach eigenem Ermessen. Over. Waffe abgefeuert! Lightning One, kommen! Bitte melden! Lightning One! Sie sind tot, Martinez. Jets! Jemand hat ihnen Jets verkauft. Jackson, wir brauchen Deckungsfeuer. Wir gehen zur Anlage 2. Wirklich? Wir können die Server jetzt nicht mehr evakuieren. Pax dürfen sie aber auch nicht in die Hände fallen. Also zerstören wir die Server. Oder sie werden eine Gefahr für die NATO. Verdammte Scheiße. Wir haben genug C4 für Anlage 2 und um Pax die Hosen runterzuziehen. Einwände? Klingt nach einem Plan. Es ist ein perfekter Plan. Und egal wie es ausgeht, Murphy ist schuld, weil er ihn sich ausgedacht hat. Weiter feuern! Schon dabei. Feind nähert sich Anlage 2. Fahrzeuge in Sicht. Sie wollen diesen Ort unbedingt. Fahrzeug lahmgelegt! Feindliche Kräfte sind ungeschützt! Feuer frei! Hier bewegt sich! Duke 1-1, hier Tempest. Brauchen in Kürze Abholung bei Anlage 2. Verstanden, Tempest. Du musst den langen Weg nehmen. Feinde in der Luft. Verstanden. Annäherung, wenn möglich. Wir haben Tangos unter uns. Angreifen! Bin in Bewegung! Muss nachladen!
Feindliche Einheit in Deckung! Pax wollte den Eingang verbarrikadieren. Geklappt hat's nicht. Ich pack mit an. Eingang gesichert. Unglaublich, dass sie noch weitergebaut haben. CIA wollte sogar noch mehr. Vorsicht. Wir wissen nicht, ob sie auf uns warten. Niemand hier. Licht an. Bleibt wachsam. Der Commander sagte, Pax hatte vor, die Kontrolle zu übernehmen, aber nicht mit einer Panzerdivision anzurücken. Hey, nicht hier. Sie müssen an der Server-Evakuierung gearbeitet haben. Und Pax hat sie überrascht. Vorwärts. Eröffne Pax Feuer! hat uns eingeholt. Die Bastarde wollten sich einnisten. Beeilung. C4 an diesen tragenden Säulen müsste alles zum Einsturz bringen. Wir brauchen mehr C4. Weiter nach oben. Verstanden. Hier ist Duke 1-1 am Tempest. Sieht sicher aus. Nähern uns Anlage 2. Verstanden, Duke 1-1. Wir warten auf dem Dach. Achtet auf eure Köpfe. Sichere nicht. Jackson am Tempest. Sichtkontakt zur Anlage 2. Pax Bodentruppen machen sich bereit. Gesichert. Sichert diese Seite. Noch mehr tragende Säulen. C4 anbringen. Verstanden. Drauf aufs Dach, evakuieren und dann den Laden hochjagen. Pax hat ein Seil im Aufzugsschacht angebracht. So könnten sie euch zuvorgekommen sein. Das riskieren wir. Hey, kannst du klettern, Armstrong? Alles, was du kannst, kann ich auch. Jackson, sind deine Leute in der Nähe? Wir werden dem Heli folgen, aber es wird knapp. Sichert euch, Tempest. Tempest, für euch ist Pax-Verstärkung unterwegs. Sie haben uns gesehen. Alle erwischen wir nicht. Verstanden. Evakuierung kommt. Wir halten sie auf. Oh, verdammt, Murphy. Jetzt müssen wir hier die Helden spielen? Dann behalten wir es eben für uns. Tempest, bereit machen. Feindliche Kräfte gesichtet! Feuer eröffnen. Hier ist eine Munitionskiste. Weiter feuern. Feuer frei. Heli im Anflug. Wir sind noch nicht fertig. Konzentration.
aber bezahlen? Aber nicht zu knapp. Grundgütiger. Das ist Artikel 5 Scheiße. Welche Technologie ist sowas wert? Wir übersehen hier irgendwas. NATO muss uns das checken lassen. Brauchen Antworten. Die NATO verliert ständig Verbündete, Murphy. Wollen die Wahrheit überhaupt hören? Rakete, festhalten! Nein, hab's geschafft! Festhalten! Heckruder getroffen, Verlierer an Höhe! U-Boot getroffen, Heckruder verloren, keine Kontrolle! U-Boot trifft ab! Mayday, Mayday! Achtung, Ausfall! Blake, alles okay? Ich kann auch schießen. Oh, Armstrong, Martinez. Mein Bein ist gebrochen, aber ich bin noch da. Armstrong, komm schon. Haben wir es geschafft? Gegner kommen. Ah, scheiße, sie schneiden uns ab. Hier ist Tempest 1-2. Verbündete in Reichweite. Brauchen sofort Evac. Irgendjemand? Boss, was ist der Plan? Unbeugsamer Geist. Wir haben dieses Motto nicht ohne Grund. Wenn wir sterben, gehe ich kämpfend unter. Pass aufeinander auf. Egal wie es endet. Es war eine Ehre. Sind wir pflichttreu? Immer. Bereit machen. Verteidigungsstellungen einnehmen. Zeigen wir es ihnen. Haltet durch! Wir überleben das hier! Direkt voraus! Martinez! Oh, Scheiße! Scheiße! Sie sollen wenigstens dafür arbeiten. Travis! Nein! Nein, du bist okay! Es ist wie früher! Blake! Martinez! Hinter euch, Jungs! Wartet auf mich!
Hat's sonst jemand geschafft? Niemand außer mir. Nur ich. Sie erinnern an den Ausbruch des globalen Konflikts vor knapp einem Jahr, als das private Militärunternehmen Pax Amata einen Überraschungsangriff auf die Mokrovani-NATO-Basis in Georgien durchführte. Wenige Tage später, die NATO hatte noch nicht reagiert, wurde Generalsekretär Hawthorne in Brüssel ermordet und Pax Amata bekannte sich dazu. Es kam zu Brüchen in der ältesten und stärksten Allianz des Westens. Die 100 NATO-Mitglieder Italien, Frankreich und Spanien gründeten eine Koalition zur Unterstützung der PMC, was alte Konflikte in Krisengebieten weltweit verstärkt hat. Alle stellen sich nun die Frage, ob die Gewalt ihren Gipfel erreicht hat oder bald der nächste Brand lodert. Lebenswillen. Meine Narben beweisen es. Und die Schuld? Ist immer da. Ich versuche seit Tagen Kontakt mit euch aufzunehmen. Ich kann nicht einmal Hemlock erreichen. Du wolltest Tote erwecken? Die solltest du weglegen. War keine Bitte. Lagebericht. Haltet eure Positionen. Primärziel gesichert. Ihr verletzt das Protokoll. Kein persönlicher Kontakt, habe euch wohl zu gut ausgebildet. Sie werden dich holen. Wer? Pax. Wer ist eure Quelle? Ihr glaubt, eine Gruppe wild entschlossener Irrer, die die Welt Stück für Stück zerstören will, priorisiert eine Agentin auf der anderen Erdhalbkugel? Warum? Genau das ist die Frage. Gekko, du bist nicht im Team, weil du Strategin bist. Nein, ich bin im Team, weil ich eine Jägerin bin. Mirs, sie kommen. Deshalb sind wir hier. Und da du ja so gerne Puzzles löst, fangen wir damit an. Warum Dagger 1-3? Was war mit Gibraltar?